Habe die Ehre und schee, dass ihr widder da seid. Ja, mei, ich kann net sagen, so kann's sei, dass ich vielleicht e bissel Zeit mal nix gemacht hab, beziehungsweise net irgendwie was da hab kenne, weil ich jetzt auch die nächste Zeit wahrscheinlich nicht so viel kommen werd. Und halt auch, ich grad keine Zeit hab, weil ich halt einfach, beziehungsweise weil ich lernen muss für meine Examenprüfung und deswegen kommt auch nix die nächste Zeit. Und ich hoff, dass ihr es versteht. Und deswegen, ach, das war früher viel besser. Deswegen hoff ich, dass ihr das versteht. Jetzt machen wir noch mal schnell, genau. Also, deswegen kommt jetzt auch nicht so viel. Ich versuch jetzt halt mal wieder ein bissel so was zu bringen, was ich grad so Zeit hab, beziehungsweise wie ich's grad hiekrieg, dass ich da was mach. Ja, Moment, da so rum. Gut. Und das? Ach, wie cool. Halten Sie Q und den, okay. Ja, aber nein, erstmal das. Alter, schaut das jetzt geil aus. Das schaut jetzt mal richtig nice aus. Da steht sogar dort, was du brauchst. Ach, das kannst du noch nicht mal. Ach, wie geil. Ich kann da nix anderes andrucken. Ich muss jetzt erst das fertig machen, oder wie? Ah, jetzt. Ah, so war das. F1. Ah, was ist das? Ah, Reise durch außerirdische Welten, gehen, laufen, springen, sieh dich um, Orbit, zoomen mit dem Ding, das weiß ich ja schon. Genau. Werkzeug ausrüsten, graben, in die Höhe, einebnen. Finde das Gerät, Ressourcen auszugraben, nimmt viele verschiedene Dinge. Was ist das? Na, also immer das gleiche Zeug. Ich hab schon gemeint, dass irgendwie was Neues dazugekommen war. Aber anscheinend doch nicht. Verbindung, Interaktion. Drehen, nix. Ja, das kommt sowieso dann noch. So, was haben wir jetzt da drin? Ui, ui, ui. Das ist aber ganz neu da. War das nicht sonst anders? Gemisch. Ich mag kein Gemisch. Aber was wir haben. Ja, den mal gleich ausgraben. Da fehlt der Schalter, auch mal cool. Was ist da hinten? Das ist, glaub ich, Gemisch, oder? Den mal schnell da. Ah ja, deswegen. So, dann müssen wir den da ausgraben. Und ich hab mir jetzt gedacht, so, hey, jetzt ist so viel dazugekommen zu Astroneer. Und es ist halt doch immer wieder das, was irgendwie Leute anzieht bei uns. Und ich wollt mir das jetzt einmal neu anschauen, weil irgendwie es auch geheißen, dass irgendwie was Neues da ist. So. Ist jetzt ausgegraben komplett? Ich glaub nicht, gell? Was ist denn das? Schaut irgendwie komisch aus. Ah ja, danke. Da muss man irgendwo. Ach. Aha. That's the problem. Deswegen kenne ma kan Strom mache. Aber lustigerweise, es geht Luftding. Dann drucke ma mal schnell. Oh, das schaut jetzt echt voll geil aus. Das is a cool. Wo soll ma den platzieren? Kann ma net da irgendwo? Aha, da is also nichts. Da ganger's wahrscheinlich, aber mag net. Ja, macht ma einfach. Ach, deswegen. Damit da kurz, Wieso kann ich das da net anschließen? Ich tät das da gern anschließen, aber dann halt net. Versorge das System mit Energie. Du kannst Objekte erforschen, um Datenbytes zu sammeln. Ja, darf ich vielleicht erstmal das da lesen? Danke. Versuche, aha, versuche eine Auswahl kleiner und großer Objekte zu erforschen. Öffne das Steuermodul, um Informationen über den aktuellen Forschungsvorgang zu erhalten. Okay, hallo, Dankeschön. Katalog. Kann ich da jetzt umdrucken? Nee. Kanister. Verbindungen freischalten. Katalog schließen. System mit Energie. Das haben wir doch schon gelesen. Ah. Schließe Stromanschlüsse an, um Plattformen mit Energie zu versorgen. Verbessere die Modulleistung, indem du sie an mehr Energiequellen hängst. Drucker verlängern, um den Energiefluss um deine Basis herumzulenken. So. Wieso hat's mir das jetzt erst angezeigt? Ich finde eine Gemischvorkommen. Ja, das machen wir jetzt erstmal das da. Hallo? Hä? Bin ich jetzt blöd? Jetzt? Wieso lasst mir das net? Hä? Jetzt is gegangen. Ja, man kann gar net abbrechen. Man kann nichts machen, okay. Interessant. Braucht man Strom. Ja, mal kurz da ein bissel ausgraben, weil es is ja für uns mech. Ja, mal ein bissel da. So. Verbindungen drucken. Na, Verbindung, genau. Dum. Dann wieder auf. Katalog öffnen. Nicht, dass ich das freischalte, oder? So, und jetzt? Verbindungspaket, Produktion, was ist das? So, und jetzt? Du hast mir nicht gesagt, was ich da sehe. Ich check gar nicht, wieso das da so weit oben steht. Was ist denn da eigentlich? Ah, natürlich ist da die Brücke am Arsch. Eh klar. Shuttle-Plattform, ja, das interessiert mich jetzt eigentlich noch gar nicht. Ich hab noch gar nicht geschaut, was da hinten ist. Auch wenn's bloß Tutorial ist, ich find das aber trotzdem ganz cool. Da hinten ist Harz. Ja. So, jetzt können wir das nämlich auch drucken. So, das dän mer jetzt da anne. So wie mer's schon mal da han. Wenn mer cool han. So. Dän mer das mal da. Echt das mal da. Glück. Das is so geil einfach. Ich find das einfach cool. Die Zeichen han's nei gemacht. Die han überhaupt Zeichen nei gemacht, das is mir grad mal so aufgefallen. Das da is nei. Interessant. Was is da? Erde sammeln. Es dauert aber so ewig, hey. So. Hey, das is jetzt nimmer grau, gell? Warum is das doch net grau? Einebnungsmodus. Hallo? So, mein Headset-Ding zu. Jo. Ich mach jetzt erst mal da. Ah, jetzt. So, mich da a bissel gscheener da han. So, jetzt han mer da mal ein Ding her. So, was is jetzt schon? Erkunde Höhlen, um Altmaterial und Ressourcen zu finden. Ja, dann schauen mer mal. Ihr wisst mer ja schon, was gibt. Verbindung. Das is eigentlich voll geil, aber dass das bei jedem anzeigt. Bloß Gemisch. What the fuck? Was is denn das? Wie geil. Was is das? Datenspeicher. Ey, das gefällt mir jetzt schon. Damit einen Weg umbauen. Ach, wie geil. Ach, stimmt, die kannst du einfach so hiestellen. Das is sonst nie gegangen, sowas. Du kannst den jetzt, ach du geil, du kannst den ausschalten. Is das geil. 67. Das is aber derbst geil. Ich möcht wissen, was da drin is. Alter, wie geil. Das is ja geil gemacht jetzt. Braucht man organisches Material, oder? Nein, es geht net, weil anders. Bin mal gespannt, was da drin is. Das is einmal voll geil. Kleiner Generator. Da braucht man drei. Drei organisch braucht man. Ich hoff, dass die drei gelangen. Aber vielleicht müssen wir einfach a bissel rumtricksen. Braucht man auch noch schnell einen. Dies möcht ich gern. Dies Teil möcht ich gern erforschen können. Weil das is so praktisch. Untersuchen. Kann man da jetzt schon mitdrucken? Na, wahrscheinlich muss das wirklich, kannst net mehr nachschauen jetzt. Das war voll geil. Das hat mich schon mal a bissel gestört, wenn's net weißt, wenn's das alles anschauen kannst. Alter. Es is schon geil, aber bei mir is halt immer noch das Problem, ich weiß net, ob's dann irgendwann spacken anfangt. Ich hab's inzwischen ja schon deinstalliert gehabt. Und wie war's letztes Mal? Letztes Mal hab ich dann Ding gehabt. Mal da hinten anschließen. Ja. So. Dann nehmen wir das mit da hin. Jawohl. Ah. Ach, wie geil. Wo sind die Lampen? Ah, das. Die kann man eigentlich gleich mal, ich möcht jetzt gern da eine haben. Nein, ich möcht's da. Braucht zwar Strom. Oder? Nein, braucht fast keinen Strom. Das ist ja mal geil. Aber geil zum Bauen war das sowas auch zum Aufbewahren von Sachen. Weil das ist eigentlich auch ganz cool. Aber das find ich ja mal cool. Ich möcht den Scheiß abschalten noch. Hallo. Oi. Das nervt mich jetzt schon wieder. Aber du musst echt wirklich alles, Alter, du musst das alles finden. Das ist aber schon ein bissel. Ja, der hier jetzt vielleicht mal. Geil, dann kannst du das Ausgeschaltete mitnehmen. Dann kannst du ausschalten, anschalten. Das ist einmal übelst praktisch. Wieso ist das denen nicht schon eher eingefallen, dass sie das schon eher gebracht haben? Das ist derbst praktisch. Das ist super, wenn du irgendwie sagst, ja, ich möcht jetzt ein Ding, du möchtest einen Strom aufladen von dir. Du möchtest aber nicht, du hast immer alles verbrauchen müssen. Du hast immer das ganze Stromding verbrauchen müssen, weil du nicht an-, ausschalten hast können. Und genau das ist das, was du jetzt machen kannst. Einfach perfekt. Voll geil einfach. Echt geil gemacht. Haben sie echt, muss man sagen, gut gemacht. Ich nicht gedacht, dass das so geil hinkriegen. So. Erde, genau. Ja, ein bissel da weg. Geht das eigentlich inzwischen wieder? Nee. Ach, da gibt's eine Fahrzeugbucht, interessant. Bitte sag mal, ich kann da Strom anschließen. Okay. Das wollt ich nicht. Ist das geil. Ich möcht so ein fettes Ding haben. Das war auch so, was ich gern bauen kann. Mehr kann. Hallo. Danke. Ich hoff, dass ich's jetzt schaff. Ach, wie cool. Also das Teil tät ich echt gern bauen können, weil das einfach echt geil ist. Aber das kannst du leider nicht bauen. Die machen sich so die Mühe, dass du das bauen, also dass du das kriegst. Z starten, X starten. Ach, ich muss beides drucken, oder was? Interessant. Das ist natürlich auch praktisch, wenn du den Oma drucken musst. Ach, wie cool. Beginne ein neues Spiel, um das Sonnensystem zu erkunden. Ha, cool. Aber das mit den Dinger ist wirklich geil. Ist jetzt aufgehängt, oder was? Na. Boah, hey. Geiler Scheiß. Frage ist, wen nehmen wir? Da dät ich mal sagen, das entscheidt ma dann beim nächsten Mal. Boah, hey. Also, jetzt geht's dann wieder einigermaßen so bissel weiter. Ich tu jetzt das, was ich vor em Monat, ich weiß gar net, wann ich das letzte Mal aufgenommen hab. Also das, was ich aufgenommen hab, das kommt jetzt dann noch. Erstmal so das nach und nach. Ich versuch jetzt oder demnächst so viel wie möglich im Voraus aufzunehmen, weil ich halt wirklich viel lernen muss und echt kaa Zeit hab, so wirklich eigentlich zum Spielen und zum Aufnehmen. Aber ich möcht jetzt net, dass das da jetzt einfach so punktuell abgeschnitten is. Ich möcht das jetzt machen und nebenbei halt das auch noch hinkriegen. Aber mir is halt einfach meine Prüfung im Moment wichtiger als wie jetzt halt der Kanal und das muss man halt verstehen, wenn net, dann kann ich auch nix machen, aber jetzt kommt wieder e bissel was. Also, schön, dass ihr da wart. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann jetzt wieder e bissel öfter. Also, habe die Ehre, habt noch en schönen Tag. Also, pfiat di.